Oh, sorry. Tante. Ich kann den nicht. Nein, drück nicht, ich habe nicht gedrückt. Jetzt ist Repo. Perfekt, weißt du? Ja was? Haha! Hure geil. Genau wegen dem, warte, willst du nicht so machen? Welche Dings drückst du für das machen? Der Alt musst du, Bro. Was? Ja, aber Bro, du musst gar nicht, warte, drück nicht, Mann, Bro. Wie lange her das? Mit dem Alt-Muskel verbraucht es nicht. Das kannst du das so machen? Ja, aber, oh, da kannst du, drück mal jetzt so zum Schauen. Nein, Bro, jetzt verbraucht er ja. Ja, Start. R drückt, wenn du Gas gibst, verbraucht er schon. Ja. Krank. Ja, Bro, was soll das machen, Runde, Mann? Das ist das erste Mal, ich bin geübt worden jetzt von dir. Also du bist angestanden. Ah, krank. Was? Kalt da, gang zurück. Oh, nein, ja, genug gesehen. Gang zurück. Ganz gern, Bro, Mann, ganz gern. Danke dir, Bro. Wir sind ja nicht mehr viel bei uns, wenn wir Ja, ehrlich ich weiß, aber schau, die, die noch übrig sind geblieben, das sind die real one. Verstehst du, Mann? Das ist der sind. Ja, es sind die real one, einzigen Mann. Loyalen. Die anderen haben alle You nur feel groß me? Geredet. Ja, und das ist. Ja. You feel me, du weißt auch genau. Yes. Ja, aber schön bist du da, Mann. Schön, dich wieder mal zu sehen. Ja, den Episode zeigen, schau mal. Gib mal das Insta eigentlich mal jetzt. Insta. Ja, Ich schau habe hier. auch kein Insta. Weißt du, wie ich heiße? Schau, ich heiße. Gib mal ein. Ich heiße Big Bass. Hast du eingegeben? Du bist ja Ja, gar nicht ja. am Eingeben, du bist nur am Ja sagen. Schau. Nein, schau, ich bin am Eingeben. Aha, ja, jetzt bist du am Eingeben. Big Bass Entertainment. So ist. Und Ja, zwar schon auf mal YouTube, gehört. TikTok, überall heisst es so. Und jetzt gib mal Europa-Nummer. Ich meine, schönen Abend noch.